So, ich vermute mal, da muss ich wieder über Umwege umme. Oder uff. Aber hier, der Depp da unten, hat der Problem oder wie? Kann das entscheiden? Ich helf ihm. Halt das. Entschieden. Entschieden tot, würd ich sagen. Die Höhle der Vampire. Die befindt sich in der Richtung ungefähr. Mehr da drüben. Oh Gott, wahrscheinlich da drüben. Wart einmal. Während wir suchen, mach ich wieder den da. Dann kann ich den ganzen Krempel umwandeln. So, was ist da los? Ich glaub, da steht was so. Keine Spur von ihnen. Oder nix. Wer in Dagons Namen seid ihr? Sprecht, oder ich töte euch auf der Stelle. Eiser Schwarzdorn. Ich war ein Mitglied der Bande hier in den Ruinen. Einer meiner Kumpane ist durchgedreht und hat das Schwert vom Boss gestohlen. Mir haben sie die Schuld dafür gegeben. Ich bin hier fertig. Meinetwegen könnt ihr den Boden mit diesen Idioten aufwischen. Aber kommt mir bloß nicht in die Quere. Die bleiche Fürstin. Da drin? Tatsächlich, scheiße. Ich wollt eigentlich da rein. Das ist grad die Frage, wie ich da raufkomm. Wahrscheinlich irgendwo außen rundum, oder? Wie in den meisten Fällen. Wer? Oh, da los. Pass auf, die hauen meine Gefährtin zusammen. Ein Raufbold, typisch. Raufbold, geh einfach da. Ja, aber hallo. Mit der Raufbold. Wo ist der hingeflogen? Wo liegt er? Wieso wie die Depp? Gnade. Was ist eine Gnade? So, der Mission, das macht er nimmer. Ja, was ist denn da los? Eistroll. Ein kleines Geweih. Nemmen mer mit zum Banschen. So, wir wollten eigentlich do uff irgendwo. Kummt immer grad was dazwischen. Der Trampelpfad schaut nix aus. Ja, ich schätz mal, do kummt nix weh. Übersteigert meine Fähigkeiten. Steinbügel. Was ist das? Hätt ich behauptet, dass es eine Mine habt. Scheiße. Zeigt eure eitlen Zaubertricks einfach woanders. Ja, ja, unfreundlich. Eisenbahn. Nemmen mer mit, gell? Sorley und ich sind bloß... Ich hätte nicht damit gerechnet, einmal an einem solchen Ort zu landen. Nein. Und ihr braucht gar nicht erst zu fragen. Sie steht nicht zum Verkauf. Nein. Aber darum geht es auch gar nicht. Die Mine gehört Brieling und die will nicht verkaufen. Sie verdient ganz gut mit unserer Arbeit hier. Davon kann sie in Einsamkeit ein angenehmes Leben führen. Zumindest so lange wir es schaffen, rechtzeitig zu liefern. Mit der letzten Fuhre sind wir im Rückstand. Sie macht uns sicher bald die Hölle heiß. Ihr könntet ihr Bescheid sagen, dass bald eine Lieferung rausgeht. Verschafft uns etwas Zeit und haltet sie uns vom Leib. Dafür wäre ich bereit, ein paar Barren verschwinden zu lassen. Vielleicht auch mehr als nur ein paar. Ein paar Barren? Ich bin dabei. Ihr erweist mir einen großen Dienst. Das werde ich euch nicht vergessen. Sie ist bestimmt sauer. Macht euch auf etwas gefasst. Das könnt ihr laut sagen. Aber ich hab das Eisen ja auch nicht in diesen Bergen verbuddelt. Auf Wiedersehen. Eisen, das trifft sich gut. Aber geh ich rein, ich reck mich zusammen. Ich wollt ja do uff. Zu den Vampiren. Der Weg. Die Wanderung verbessert auf 23. Mag schwer bezweifeln, dass das der Weg ist. Net das. Geht schon nimmer. In den meisten Fällen gibt's ja einen Trampelpfad. Wo is denn das da? Aha, ganz was anderes. Eindeutig verkehrt. Ich dät mal sagen, wir laufen anders rundum. Das könnte vielleicht eher zum Erfolg führen. Oder wie schaut das aus? Ist das gut? Scheiße, aa net gut. Krieg die Krise. Der Trampelpfad. Der war's net, oder? Da regnet es Silber und Gold, gell? Immerhin. Aha, wart einmal. Das is einmal richtig. Die mit Zeit wurden. Ja, wart einmal. Bin ich da wieder? Scheiße. Ja, es muss doch noch en annern Weg geben. Dät ich sagen. Aha, das is er. Mann, schaut besser aus. Wo kommt da rum? Oh, lieber Gott. Die Halle der Wachsamkeit. Bei denen brennt's ganz munter. Der Vampirmeister. Aha, wir haben den kalt gemacht. Die Variation der Daedra. Das ist ein Zauberbuch. Pass auf, Daedra. Ach so, können wir gut lesen. Kann ich behalten. Freunde, wir sollten zu Hause helfen. Mann, ich komm nie auf. Und da herum hausen die Vampire, da am Eisigen Berg. Wo sind da hinten noch? Da mir sagen, da geht e bissel weiter, ha? Da rund um Erz. Nimm her mit. So, der rote Fuchs. Aha, da drum. Aber den entdecken wir später. Sollt mer die Vampire kalt mache. Kein Erz mehr, jawohl. Bin ich wieder durch.